Jetzt zu diesem Anlass, dem scheidenden König der Scheidenschützen, er hat aber leider was anderes vor, ist nicht mehr unter uns, die Allkönigskette abgenommen wird, haben wir im Vorfeld schon gemacht, und dem neuen König überreicht wird's. Ich darf mal gerade Jörg bitten, Marco, Kette weg, Pasquale, als äußeres Zeichen deiner Hürde. Des Weiteren hätte ich jetzt gerne nach vorne gebeten, den König vom letzten Jahr, wie gesagt schon weg, und die Fenderschützen des letzten Jahres, als da wären Tim Netzer, Patrick Bernrath, Sven Fücker und... Christian Königshausen. Dann kommt immer nach vorne, und dann gibst du dem Christian, außer Tim Netzer, Tim Netzer war Kopf, gibst du dem Tim mal sämtliche Orte, die Linken, die Linken, die Rechten drei und die... Wenn man drückt, den erkennt ich im Moment nicht. Die Linken sind die 23er. Ja, aber nicht vielleicht, wer der Kopf ist. Der Kopf ist der ganz Linke, weil er der Erste ist. Schaut mich, was dir da liegt. Mit links hat der Major sowieso seine Probleme, aber ist egal. Ja, ja, also, ja. So, ey, kannst du mir so... Können Sie auch Küsschen? Ja, können auch Küsschen, ja. So, das ist die Nadel für Marco, und das sind eure Fender. Tschüss. So, ich gucke noch, kein Kopf dabei ist. So, was sieht gut aus. Nein, das ist alles das selbe, ich will nicht aufstehen. Sollte aber kein Kopf dabei sein. Nee, ist richtig. Passt da. Gut geworden. Tim Netzer mache ich. So, dann die heutigen Köder, die, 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 die heutigen, äh, Fender-Schutze. Johannes Hütters, Kopf, Lutz Steins, Rechterflügel, Luca Kapuscinski, Rechterflügel und Kai Bielen-Schweif. Wie, was soll das denn jetzt? Sehr Spanierger. Genau. Lingerflügel, Luca Kapuscinski, für die Borsche, die ja heutigen, ganz leer aussehen. Franzis, einer muss ja mal tun. Der schönste Fangen. Und der schönste Fangen, der Schweif, um nicht zu sagen, Schwanz 4,20, der Kai Nähre. Können Sie so eine wenige Schornos sein. Schwanz 4,20. Und unser Meistersitz. Die würden wir auch bestimmen. Helmut. Unser Meister. Und unserenders Himmel. Sie leben! Hoch! Wir leben! Hoch! Wir leben! Hoch! Vielen Dank.